Den Tisch fährt in Grau mit dem leeren Stuhl, der deine Fragen trug. Hier Verlorene, meine Suche in die Luft gehaucht, den Dunkelton vollbracht, schweigt, schweigt die Trossel, hier dein Brandzeichen in der Decke. Hielten nicht die Zeit an, gingen an den Tisch mit den Gerlanden, rot und gelb. Ein Wunsch hielt uns das Glas entgegen, eine Muschel aus deinem Mund für mein Urgedacht hielt in den Abend aus den Wurzeln des Tages. Wir, ein Bild in die Dämmerung geschrieben, wie Faden und Gras, waren vorhanden, lippen, gegeben, überlitten, gingen, übernacht. Brandung, Blitzgebitter und Donner, schäumendes Gewässer, Orkan, Organ mit dem Zahlenring der sieben Tage, Allegorie im Schaum, ein Abglanz als Sturm, nehmen die Segel, die Hütten, die Wellen, reiten es nochmals aus. Brandung, waren schon hier mit den Sandhütern der vier Jahreszeiten, nahmen den Sturm, den Ring, den Schlamm, sprachen es nochmals aus. Schneebrand, weiß, schneeweiße Westen, gehen Abend, brennen voran, ins Flockenwurz, Eisbrecher, ein Herz mit der Sonne, der schmelzt voraus, brennen die Adern, die nahe Holzbank, den Baum, den Pfahl, Schneebeladen, mit dem Wegweiser in weitere Tage. Kannten die Brände, den Baum, im Weiß deines Atems, schwirrte die Zeit. Tage immer, Tage weiß, Tage grau, in den Regen gefahren, mit Wind bestückt und Sonne, das weiche Fleisch an den Rändern, die Bitten an die Scheibe gedrückt, beide Beine im Knochen am Boden, Tage in Luft gehütet von Fragen umspült in die Nachtgestanz. Noch eine Gifft. Nein, du, bist noch weit, bist noch weit in den Fängen der Stille, aber ging allein durch die Brandstadt mit dem Zündholz der Blutseele, so kien in deinen Fangarm, der kühl die Wunden stumm wie jedes Glockwerk. In deinen Schwingungen ein Gedächtnisschauer, lang sind die Tage, von Asche bedeckt, nahe in der Unruhe, dem Zeiger, der tippte die Schöpfung ins Blatt, der Ziffer, die Wurde ein Wasser mit dem Wasser, dem Pendel, tränenlos, das wippte in der Zeit entlang der Lichtkette. Danke. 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 Untertitelung des ZDF, 2020